Mom, ist du hier? Ich will nicht, dass du weg bist. Weißt du? Ich will, dass du da bleibst und dass du, ähm, dass du hier bleibst für immer. Also immer, wenn du irgendwo hingehst, will ich, dass du da bleibst. Okay? Das macht mich so groß wie dreitausend Sonnen. Ich möchte nicht bei dir mit dir gehen. Aber weißt du was? Ich wünschte, ich könnte mit dir gehen. Ich schlumpfe einfach in dein Gepäck rein und dann sause ich mit dir. Eigentlich welche Sprache sprechen sie? Weil, ja, war eine gute Frage, oder? Und ich hoffe, dass dein Hotel oder wo immer du schläfst, sehr gut ist. Ich wünsche dir sehr viel Glück, okay. Aber ich will immer noch nicht, dass du da bist. Tschüss.